Axatzeb. Wirklich, also, es ist am 15. November war's. Das ist der Leopolditag, den werde ich nie vergessen, weil der heilige Leopold ist der Schutzheilige von Wien und Niederösterreich. Und da haben alle, was in Wien und Niederösterreich in Schul gingen, schulfrei. Und deswegen ist das mein Lieblingsheiliger gewesen, wie ich ein junger Mensch war. Ich bin ja selber einmal jung gewesen, niemand glaubt's. Oh ja. Und da hab ich immer schulfrei gehabt zu Leopoldi. Aber ich wollt was anderes sagen. Und da hat er einen Namenstag, also der Leopold, der Poldl. Dann haben wir einen Ausflug gemacht. Die Familie Karasek und ich sind wir nach Klosterneuburg zum Faselrutschen gefahren. Jetzt haben sie aber den Karasek-Bladn, also den Vater von ihm, den Kind, haben sie nicht Fasel rutschen lassen, weil's doch schon ein altes Fasel ist und er hat doch ein bissel ein Gewicht da, also 1,5 Tonnen, wie man sagt. Na, was ist 150 Kilo? 17, ne? Ja, 150, 160, ist ja wurscht. Da war Buschka wild, da haben wir die erste Streiterei gehabt, das war gemütlich wie immer. Da haben wir dort einmal dumm gestritten beim Fasel. Dann haben wir gesagt, na was, gehen wir zum Heurigen. Was war bei den Heurigen? Kein Platz. Also sowas von einer Gemütlichkeit hab ich ja noch nicht gesehen. Da haben wir sich gesagt, kaufen wir was im Schnee, nicht? Und dann sind er, der Poldl und ich draufgekommen, wir machen das so wie in der frühen Jugend, wie wir waren. Da waren wir ja noch nicht die Genießer, wie wir sind, die Connaisseure oder wie das heißt. Da waren wir mehr die Wirkungstrinker, nicht? Da haben wir sich drei Viertel Ribisl Wein haben wir ex runtergeschmissen, dann haben wir Sachen gesehen. Herrlich. Das macht ihr auch, oder was? Weil ihr jung seid. Nein. Und da haben wir gesagt, als Erinnerung, nicht als Reminiszenz, haben wir sich die drei Viertel rein. Na, dann haben wir noch ein viertes Viertel Ribisl ex genommen. Dann haben wir ein Hetz gehabt, dann haben wir so ein bissel grün-gelb gestraft im Gesicht ausgeschaut. Und dann ist er, der Karasek-Bladl, gekommen zu uns. Und dann hat er zu uns was gesagt. Und es waren ewige Worte. Und ich möchte sie hier für euch wiederholen, weil grad Zeit ist. Jedoch er sprach: Na, so wär's doch. Hat er gesagt, da haben wir geschaut. Na, so wär's doch. Na, so wär's doch. So, damit weil wir müssen gehen. Aber wir wollen nämlich alt werden. Und zum Altwerden braucht man den wichtigen Schlaf vor Mitternacht. Der zählt ja doppelt. Was? Die Heizdecken ist schon eingesteckt. Da haben wir sie in die Hand. Da werden wir leiwand haben.